Es gibt ja diesen Einsatz von dir, den mag ich unglaublich gerne. Der besagt, das Pferd soll es tun, weil es es kann und nicht trotzdem. Ja. Erzähl doch bitte noch mal ein bisschen mehr dazu. Okay. Mir geht es darum, dass wir kein Militärgehorsam im Pferd haben. Das passt auch gar nicht so sehr in unsere moderne Welt. Das heißt, ich möchte das Pferd nicht dressieren, dass es etwas tut, weil ich es möchte. Ich möchte gerne mit dem Pferd so kommunizieren, dass es etwas tut, weil es sich dabei wohlfühlt, weil es uns gefallen möchte und vor allen Dingen, weil es es machen kann, weil es körperlich und natürlich geistig dazu in der Lage ist. Die Herausforderung für uns ist also, dass wir nicht so stark darauf bestehen, dass das Pferd etwas tut, was wir uns von ihm wünschen, sondern dass wir das Pferd lesen, in welche geistige Haltung das Pferd sich gerade befindet und auch in welcher körperlichen Verfassung das Pferdegrad ist, dass wir Lösungsansätze für das Pferd finden und eine Kommunikation aufbauen, die es auch ausfüllen kann. Sprich, dass es Dinge tun kann, zu denen es in der Lage ist. Und nicht, dass wir Dinge verlangen, an die das Pferd zum Beispiel gerade gar nicht denkt. Ich persönlich lasse immer etwas Luft in meiner Hilfengebung für Kreativität, so könnte man es nennen. Das heißt, ich gebe meinem Pferd Zeit, darüber nachzudenken, wenn ich nah bei ihm stehe, was ich mir wünschen könnte. Ich gebe die Hilfen also nicht zu früh. Ich bleibe bei meinem Pferd, versuche mich zu entspannen und ruhig zu atmen, gleichmäßig auf meinen Füßen zu stehen und beobachte dabei mein Pferd sehr wohlwollend. Soll also heißen, meine Gesichtszüge sind entspannt und meine Augen sind weich. Und in dem Moment, wo das Pferd sich auf mich einlässt, werden wir feststellen, dass das Pferd uns Dinge anbietet. So mit diesen Dingen setze ich mich dann auseinander. Das kann sein, dass das Pferd beginnt, Schwerpunkte zu verlagern. Das kann sein, dass das Pferd abschnaubt und den Kopf fallen lässt. Und dass wir dann also an Losgelassenheit arbeiten können. Es gibt so viele Dinge. Es kann sein, dass das Pferd beginnt, rückwärts auf mich zuzugehen oder dass es die Aufstiegshilfe anschaut und zur Aufstiegshilfe gehen möchte. Das heißt, dann würde ich eher damit arbeiten, dass wir Aufsteigen üben oder einparken, wie wir so schön sagen. Es gibt so viele Dinge, die man mit dem Pferd machen kann. Ich würde nicht mit meinem Pferd anfangen und sagen, jetzt Kopf runter, stellen und losgehen, Marsch. Natürlich möchte ich auch, dass mein Pferd sich formt. Aber ich gebe ihm Zeit, darüber nachzudenken und baue mich dann sehr kreativ dazu ein. Ich weiß, das ist viel verlangt und ich weiß, man braucht dafür ein bisschen Erfahrung. Aber gerade Erfahrung macht doch das Leben so reich und so spannend. Also viel Spaß dabei!